Hey, heute möchte ich dir zeigen, wie du in 15 Minuten deine Wohnung für Besuch vorbereiten kannst. Quasi als Last-Minute-Methode, um spontan angekündigte Gäste ordentlich empfangen zu können. Mit an die Hand möchte ich dir dabei eine kleine Checkliste geben, die du abhaken kannst. Diese blende ich dir am Ende des Videos ein. Dabei gehe ich Raum für Raum vor, wobei bei den wichtigsten angefangen wird und dann nach und nach kommen die unwichtigeren Zimmer. Und damit starten wir auch schon im wichtigsten Raum, der bei den meisten das Wohnzimmer sein dürfte. Im Anschluss kommt die Küche, für Haushalte wie beispielsweise unseren, in denen es so ein richtiges Wohnzimmer vielleicht nicht gibt. Aber im Grunde genommen geht es ja um dasselbe. Als kleinen Tipp würde ich empfehlen, einen leeren Korb, zum Beispiel einen Wäschekorb, mitzunehmen, in den man Sachen einräumen kann, die später woanders hingeräumt werden sollen. Also starten wir mit dem Wohnzimmer. Zuerst fällt der Blick auf die Couch, also einmal allen Krimskrams wegräumen oder in den Korb legen und Kissen und Decken ordentlich platzieren. Falls du einen Wohnzimmertisch hast, einmal alles, was nicht dorthin gehört, wegräumen und einmal abwischen. Auch alle Oberflächen sollten frei sein von Dingen, die nicht auf ihrem Platz stehen, und einmal abgewischt werden. Offene Regale sollten ordentlich eingeräumt sein und Schranktüren geschlossen. Sobald man alles, das nicht hierhin gehört, weggeräumt hat und die Oberflächen sauber und der Boden frei ist, sieht das Ganze schon sehr einladend aus. Als nächstes nehmen wir unseren Wäschekorb samt Inhalt und gehen damit in die Küche. Alles, was man bisher aufgelesen hat und in die Küche gehört, kann man hier direkt ausräumen. Ansonsten gilt auch hier wieder, alles, was nicht auf seinem Platz steht, aufsammeln und in den Korb legen. Die Oberflächen so gut es geht frei halten und sauber wischen. Der Esstisch sollte möglichst leer und sauber sein. Die Stühle an den Tisch herangeschoben. Herumstehendes, dreckiges Geschirr sollte in die Spülmaschine eingeräumt werden. Falls du keine Spülmaschine hast und es nicht so viel und schlimm ist, oder auch gerade wenn es das ist, kann zur Not auch der Backofen oder ein Schrank als zwischenzeitliches Versteck dienen. Wichtig dabei ist natürlich, dass du die Sachen danach auch wieder rausholst und nicht vergisst. Und dass du nicht zwischendurch an den Backofen oder besagten Schrank musst. Und das Herzstück der Küche ist die Spüle. Hier solltest du einmal alles sauber wischen und am besten danach auch trocken wischen. Auch hier sollte am besten alles frei sein, damit die Spüle schön glänzen kann. Töpfe, die noch auf dem Herd stehen, können falls möglich in den Kühlschrank. Falls gewollt, kannst du direkt ein paar Gläser und Getränke für deinen Besuch vorbereiten und auf dem Tisch bereitstellen. Und dann sind wir auch erstmal in der Küche fertig. Auch sehr wichtig ist das Badezimmer, falls dein Besuch einmal auf das stille Örtchen muss. Vor allem hier solltest du auf Sauberkeit und Hygiene achten. Der Spiegel muss gewischt werden, die Toilette geputzt und der Klodeckel nach unten. Falls vorhanden, der Mülleimer mit einer frischen Tüte ausgestattet werden und auch das Waschbecken sollte sauber sein. Alles, was in den Schrank kann, sollte auch dort hineinwandern. Auch Seife kannst du noch schnell nachfüllen, falls die aktuelle leer gegangen ist. Ein frisches Handtuch für den Besuch bereitlegen und ganz wichtig, Klopapierrollen gut sichtbar rauslegen, falls die aktuelle Rolle leer gehen sollte. Nicht, dass dein Besuch am Ende deine Schränke danach durchforstet. Die Duschkabine kannst du zuziehen und Handtücher sollten gerade aufgehangen sein. Und dann war es das auch schon im Badezimmer. Der erste Bereich, in den dein Besuch tritt, allerdings oft nur kurz, ist der Flur. Trotzdem ist das hier der erste Eindruck, daher sollten Schuhe, Jacken, Taschen und was hier so rumfliegt, ordentlich verstaut werden und auch hier gegebenenfalls Oberflächen schnell freigeräumt und abgewischt werden. Jetzt hast du deine Wohnung schon ganz gut und schnell auf Vordermann gebracht. Du kannst jetzt noch die Sachen aus deinem Wäschekorb zurück auf ihren Platz bringen und wenn du noch Zeit hast, kannst du auch noch schnell einmal mit dem Staubsauger durch die Wohnung huschen. Ich denke, das waren die wohl beliebtesten Zimmer für Besuch. Dennoch gehe ich nun auch noch auf weitere Zimmer ein. Da wäre zunächst das Schlafzimmer. In den meisten Fällen betritt der Besuch dieses Zimmer ja nicht. Falls du aber eine Art Führung machst oder aus irgendeinem anderen Grund dort hinein musst, kannst du auch hier schnell Ordnung hereinbringen, indem du das Bett machst, alles an seinen Platz räumst und die Oberflächen frei hältst und sauber wischst. Klamotten sollten in den Schrank, auch wenn sie bereits getragen wurden, oder in die Wäsche, wenn du sie nicht mehr tragen möchtest. Falls du Kinder hast, ist das Kinderzimmer sicher oft ein Schlachtfeld. Um das schnell und effizient auf Vordermann zu bringen, wird erstmal das Bett gemacht. Am besten schnappst du dir jetzt nochmal deinen leeren Wäschekorb und sammelst einmal alles vom Boden und den Oberflächen auf, sodass erstmal alles aus dem Weg ist. Einmal über die Flächen wischen und den Korb am besten so lange in irgendeinem Schrank verfrachten, wenn du es nicht mehr schaffst, alles wieder zurück auf seinen Platz zu räumen.
Falls bei dir noch gar nicht jedes Teil seinen eigenen Platz hat, das ist eine super Möglichkeit, auf Dauer schneller deine Wohnung aufzuräumen. Wenn du noch mehr Zimmer hast, dann ist das Prinzip immer dasselbe. Vor allem, was ins Blickfeld fällt, sollte sauber und ordentlich aussehen. Jetzt gibt es wie versprochen noch die Checkliste, die du abarbeiten kannst. Und dann steht dem Empfang deiner Gäste nichts mehr im Weg. Ich hoffe, dir hat das Video gefallen und geholfen, und falls ja, würde ich mich natürlich sehr über ein Abo von dir freuen, und wenn du kein Video verpassen möchtest, aktiviere auch gerne die Glocke. Vielen Dank fürs Zusehen. Mach's gut und bis dann. Tschüss!